Heute schon geht's weiter. Heute jetzt endlich mit der Lumi. Ich hoffe, ihr habt das Video von gestern alle gesehen. Ja, es ist soweit. Ich habe alle Teile. Mein PC-Gehäuse ist jetzt endlich da. Und die Lumi wird heute das erste Mal am PC mitbauen. Ich weiß nicht, was auf sie zukommt. Ja. Ich würde sagen, wir holen mal die ganzen Schachteln her. Ja, ganz dezent ein paar Schachteln. Ich glaube, wir packen das aus und dann ausgepackt ist, geht's weiter. Ja, das ist ein bisschen viel mehr waren, als damals, als wir den ersten PC gebaut haben. Wir haben es ein bisschen übertrieben, gell? Ein paar von den Lüfter hätten jetzt vielleicht nicht sein müssen, ein paar von den, ja, ist egal. Ich würde sagen, dann ran wir alles weg und dann geht's los. So, also, ja, starten. Was glaubst du, was wir anfangen? Oder was brauchen wir? Ja, die ganzen Teile da. Ja. Also, zusätzlich, was noch wichtig ist, ist auf jeden Fall einmal eine Schüssel, einmal also magnetische, Ja. dann ein Schraubenzieher, aber den brauchen wir nur bedingt. Dann irgendwas zum Zwicken, falls wir Kabelbinder nehmen, dann Aufmachen von den Sachen und ein iFixit-Kit. Das ist einfach das perfekte Werkzeug für sowas. Spitz in alle Größen. Okay, was ist das? Das ist alles Mögliche. Also du siehst du hast alles zum Aufmachen. Okay. Passt. So, das tun wir alles da vorhin. Das tun wir daher. Mit was glaubst du, fangen wir an? Und das von der Ja, mit dem Mainboard, oder? Passt. Aber ganz davor machen wir nämlich noch was ganz Wichtiges. Okay. Mit dem Netzteil. Ja. Weil das Schlimmste, was da passieren kann beim Bauen, also das Schlimmste, es gibt viel schlimme Sachen, ist, dass du einen Kurzschluss in irgendeiner Teil machst. Ja, deswegen soll man sich erden. Man erdet sich am besten, indem man einfach also unlackiertes Teil von der Heizung angreift. Macht das am besten mal, ja? Ja, genau. Und damit wir das aber noch viel sicherer machen, gibt es einen guten Trick. Gell? Dafür brauchen wir nur das Netzteil. So. Das können wir alles schon wieder weg tun. Jawohl, das war noch. So, das Wichtigste ist jetzt. Das steht jetzt so ein Gesicht heute. Ja. Das einfach einstecken. Man kann nämlich auch diese Stecker bei der Steckdosen auf der Seite, die oben und unten sind, die kannst du auch angreifen und das ist auch geerdet. Ja. Was aber noch viel besser ist, wenn du das Netzteil einfach einsteckst, dann den Schalter definitiv auf Aus hast. Und jedes Mal, wenn du das angreifst, bist du auch geerdet. Und damit ich kein einziges Mal dran denken muss, gibt es noch so ein Erdungsarmband. Okay. Das klippst du einfach drauf. Dann kannst du es um die Hand tun und wie ich es viel lieber tue, ist einfach um den Fuß rum und dann bin ich durchgehend geerdet. Das heißt, du kannst es jetzt am Boden stellen? Stell das jetzt am Boden, klemmst du meinen Fuß und dann bin ich einfach geerdet. Passt. Und jetzt kommen wir zum Motherboard, so wie du gesagt hast. Haha. Du darfst du mal hergeben. Genau. Das ist im Endeffekt das Herz vom Computer und der Prozessor ist dann eher das Gehirn vom Computer, der das denkt. Genau. So, das ist jetzt das. So wie Mutterschiff oder so. Genau. Bevor ich es vergiss, es gibt genau wie in dem Video von gestern, gibt es diesmal 2 Videos. Das ist jetzt die gekürzte Fassung, die ihr seht. Und in der Infokarte, da links oben, jetzt weiß es, findet ihr das zweite Video. Dort ist einfach die ungekürzte, bzw. fast ungekürzte Fassung. Weil das sprengt einfach den Rahmen, weil wir brauchen wahrscheinlich eine Stunde circa. Und dann ist einfach für die, die es interessiert, können da oben in der Infokarte sich das anschauen. Genau. Das ist WLAN und Bluetooth-Antenne, Installations-CD, weil das ist so cool. Das kriegst du heutzutage noch immer mit. Sowas hast in die 90er Jahre und Anfang 2000er hat man noch CD-Laufwerke gehabt, damit man, wenn man das erste Mal startet, das einlegt und die richtige Software dann installiert werden kann. Okay. Heutzutage ist einfach das Internet und ladest die ab. Also, aber man kriegt es nicht mehr dazu. SATA-Kabel, das sind nachher für Verbindung von den Festplatten. Ja. Das ist einfach RGB-Verlängerungskabel. Das sind die Schrauben für die kleinen Speicherkarten. Einfach eine Kabelbinder und noch Do Not Disturb and I View There. Das ist sehr cool.
Das da ist übrigens ein antistatisches Plastik. Ja, ich denke mal gerade. Das heißt, da drin kann nichts passieren. Oder? Die beste Arbeitsfläche ist einfach die eigene Schachtel. Weil einfach von der Größe her das gut passt. Ich würde jetzt sagen, du sollst, wenn du siehst, gibst du unter alles Schwarzpunkte. Ja. Du sollst bestmöglichst nicht angreifen, weil gerade das Fett von den Fingern. Aber außer Slime. Ja, es ist ein bisschen. Du kannst immer auf die Plastikteile und auf die Kanten kannst du so laufen, das ist nicht so schlimm. Außer bin ich Erde. Genau das so auf. Echt? Genau. Es gibt einen guten Grund, warum ganz viele Leute sagen, dass Computerbauen nichts anderes ist wie Lego für Erwachsene. Ein paar Sachen musst du halt natürlich wissen. Ja, genau. Das heißt, wir machen als erstes mit dem Prozessor weiter. Aber das ist auch noch so das. Die Schachtel am Kreis passiert schon nichts. So, das ist in dem Fall jetzt der AMD Ryzen 3900X. Das ist sozusagen der zweitstärkste aktuell nach dem 3950X, den sie nachträglich rausgebracht haben. Ist ein 12-Kern-Prozessor, hat aber trotzdem eine sehr gute Single-Core-Performance auch. Dann funktioniert das ganz einfach, du nimmst einfach den Hebel da. Ich hab so Angst. Da passiert schon nichts. Nein, du kannst nichts hinmachen. Du nimmst einfach so raus und heben auf. Ja, genau. Jetzt ist Grad so. ja, das war nicht, ja. Jetzt siehst du auf dem Prozessor so ein kleines. Das ist 3. Ja, genau, das ist ein Pfeil. Ja. Und das gleiche musst du jetzt auch noch auf dem Motherboard finden. Und da, oder? Der oben, genau. Das heißt, der Das muss geht so so, sein ja, von der das Ausrichtung geht her. jetzt auch so. Wenn du ihn oben angreifst, passiert nichts. Ja, nimm einfach so. Genau, und dann einfach ganz vorsichtig in der Ausrichtung rein. Ja, genau, das passt. Genau, und dann drückst du einfach runter, packst das wieder ein. Und der Prozessor ist Irgendwo. aus. Okay. So, und schon ist es wieder ein paar hundert Euro teurer. Ja, das passiert nichts. Und selbst wenn, also es heißt nicht automatisch, dass sobald es an nie funkeln kriegt, dass es dann automatisch hin ist. Also da passiert soweit nichts. Wir sagen es jetzt nur noch mal ganz kurz auf der anderen Kamera. Also beim Prozessor ist einfach so ein kleiner Pfeil drauf und den muss man einfach ausrichten, einlegen, kloppen wieder arbeiten. Ich hab's geschafft. Sie hat es geschafft. Das ist wahrscheinlich nichts hin. Das sehen wir erst nachher. Wie viel kostet der Prozessor? Cool. Dann geht's weiter mit. Wie viel Gramm? Genau. Ist in dem Fall ein 4er-Kit vom Vengeance Pro EGP in weiß natürlich. Muss ja ein bisschen zum Bild passen. Da. Das ist aber ein hoher Sport. Ja eben, das soll ja ein bisschen weiß werden. Wie würdest du jetzt, angenommen, wir haben nur zwei, Ja. wo würdest du Dass denn man einfach? den nicht nebeneinander stecken darf. Okay. Dass man immer eins dazwischen auslassen muss. Und oder? welche Weil die- würdest du eher nehmen? Die zwei oder Ja, die genau, zwei? die zwei. Okay? Ja. Das wäre genau fast. Okay, also die äußeren zwei. Also prinzipiell ist so gedacht, wenn man einen verbaut, aber es ist nicht immer gleich, gell? Schau, du siehst da eine Beschriftung. Und da siehst du hinten noch ein Sternle. Bei manchen steht First, bei manchen ist ein Sternle. Und da siehst du jetzt allein daran, wenn du zwei hast, nimmst du die zwei äußeren. Also der Aber das äußere. ist eigentlich nur unlogisch, weil man die Zweier erst nimmt als die andere. Ja, das ist sowas muss man vor. Das ist immer der Zweier, warum auch immer, gell? Früher hat man noch unten und oben aufgeklappt, heutzutage klappt man nur mehr oben auf. Ja, da ist nur Plastik. Wenn du nicht, Ich hab Angst. da passiert nichts. Genau. Du siehst da so einen kleinen Zacken, der ist nicht genau mittig, gell? Du musst da schauen. Das sind meistens die kurzen Seiten auf unserer Seite. Ja, doch, genau. Aber das geht doch Ja, nicht. ja, mach mal ein bisschen. Und jetzt musst du gleichmäßig Druck ausüben, bis der Doppel klickt. Mehr Kraft, mehr Kraft, mehr Kraft. Du geruckt das Ja, wirklich. Schau, ich tu noch ein bisschen mit. Hä? Genau, so da irgendwas, da irgendwas. So Aber geht da das. braucht sie mega viel Kraft. Genau. Ich damit einfach unten und so. Ja, und jetzt. Ja, das ist ja einer der gröberen Fehler, warum man den Computer dann zum Beispiel nicht eingeht. Also warum man nicht bootet. Einfach weil der RAM nicht ganz drin sitzt. Ist das jetzt ein RAM? Das ist jetzt, schaut aus wie RAM, das ist mein Hauptfestplatten vom Computer. Und Das ist eine Festplatte. das ist die Festplatten, ja. Das sind 500 GB, auf dem ist Windows Das ist ja drauf. witzig. Ja, genau. Und wo würdest du die jetzt einstecken? Na, weil ich da jetzt. Das habe ich noch nie gesehen. Warum habe ich das noch nie gesehen? Hast du schon gefunden? Nein. Das muss ja sozusagen mit dem ja irgendwo ein, oder? Ja, schau, schrauben jetzt nur die. Mann, dann müssen wir das jetzt ausschrauben. Bis einer. Ist aber eine M.2 SSD, also nicht die große in 2,5 Zoll, sondern eine kleine, die direkt auf dem Motherboard verbunden.
Schau. Das ist auch neu jetzt bei den neuen Chipsatzkühler. Das ist ja ein Lüfter auf dem Motherboard. Das ist früher die ganz alte hat es das gegeben. Es gibt günstigere Möbel, wo sie das noch nicht drauf haben. Da ist noch ein zweiter, falls man noch ein zweiter einbaut von der. Diese M.2 SSDs, die brauchen normal keine Kühlung. Gell? Ja. Man kriegt aber in dem Fall, das Ganze ist einfach nur ein riesengroßer Heatspreader. Und da ist so ein Wärmeleitbett drunter. Das heißt, das legt man dann drauf und dann gibt es viel krasser die Wärme ab. Magst du mal? Ja. Die USB-Stick. Lass gleich schauen, dass das so in so einen 45 Grad Winkel da reinsteckt. Ja? Einfach eine. So eine? Ja. Eine drucken? Ja. Das fühlt sich Ja genau, richtig an. richtig. Lass das. Jetzt hängst du so. Schau, dann druck ich es einfach runter und schraubst da dann fest. Genau. Und jetzt ist, weil die schwache Hitzeentwicklung, also die hat fast gar keine Hitzeentwicklung, wird jetzt einfach auch noch abgeführt. Und es ist so krass, so HDD schafft jetzt zum Beispiel, was jetzt kann ich genau sagen, auswendig, also so um die, sagen wir mal 60 Megabyte pro Sekunde. Dann wird so ein SSD ungefähr 300 schaffen, so eine normale 2,5 Zoll SSD. Und die ganz kleine schafft dann so meine um die 3000. Also du hast ganz andere Übertragungsraten. Wir sind eigentlich soweit fertig. Wir haben die fast empfindlichsten Komponenten schon eingebaut und jetzt geht es eigentlich schon nur mehr um Gehäuse weiter. So großartig ist jetzt nochmal. Ich freue mich auf die Grafikkarten. Wann glaubst du, mal die einbauen? Relativ. Ja. Ja, dann nicht gleich einmal, oder? Weil das Gehäuse ja nicht. Relativ zum Schluss. Das ist Okay. eines der letzten Sachen. Ja, ich weiß, weil die braucht so viel Platz. Ja. Dann versperrst du selber den Weg beim Bauen mit der Grafikkarte. Wir bauen sie nämlich sogar noch vertikal ein. Das heißt, dann bauen sie noch mehr Platz. So, schauen wir mal weiter. Aha. Wow. Alter, ist der geil. Der lodert sich extrem auf. Im Ohrziehen und Sachen. Den muss man erden. Ja, also ich habe jetzt wieder geerdet, du jetzt auch. Bin ich jetzt abgeerdet? Wenn ich mal ledieren kann. Ja. Aber es funktioniert nicht so gut wie direkt. Wow. Im Vergleich zu meinen alten, wo ich da Oberschrauben habe müssen, greif da hin und zieh. Einfach ein Scharnier. Und außer, dann einfach außerheben. Das ist das Coole an dem Gehäuse. Jetzt normal sind sie so brat, gell? Eins ist aber noch um so viel brater. Das macht das Kabelmanagement so viel besser. Außerschneiden. Hast du einfach mega viel Platz für Kabelmanagement. Zentimeter. So, jetzt legen wir um. Es bauen sehr viele Leute im Stehen, ich eigentlich auch, aber fürs Video ist cooler, wenn man sieht, was wir machen. Und es gibt noch extra eine Querhalterung für die Grafikkarten. Ja, aber Das heißt, die steht so, dann so drin. ja, die werden wir ja so machen, oder? Ja, das werden wir nachher machen. Das da sind Abstandshalter, die sind ganz wichtig, damit das Mainboard nicht direkt metallisch am Ja, Gehäuse das war ankommt. nicht so geil. Das sind die ganzen Kabel vom Gehäuse. Warum habe ich das so komisch gekauft? 3 einzelne und ein Dreierbock. Denn zwar ist nämlich so, dass die ungefähr 15 bis 20 Euro weniger kosten, wenn ich die 3 kaufe, als wenn ich einen Dreierbock kaufe. Die kosten aber deswegen mehr, weil da noch ein RGB-Verteiler drin ist. Und einen zweiten habe ich gebraucht, war einer schon drin. Das heißt, deswegen habe ich da genommen, damit ich einen zweiten habe. Ich hätte aber nicht nochmal 20 Euro fürs Teil ausgeben müssen, wenn ich es nicht mehr brauche. Da, oder? Ja, genau. Hier ist grün. Ja, und dann. Cool. Zack. Und dann haben wir die Schrauben. Ja, angezogen. Ja. Das ist alles noch keine Kunst, das versteht sich ja von so. Das ist jetzt einfach nur. Hier ist die Dinge einfach, die ich in der anderen stecken. Das ist ein Lüfterverteiler und das ist das Lightning Node Pro. Du kannst, das wird einfach per USB am Mainboard auf einen USB-Stecker angesteckt. Und wir erweitern das aber noch um den Commander Pro, was dann ein extremer Hub für alles ist. System. Für den, den du nichts brauchst, tust du dann raus. Wir brauchen eine. Da hast du wieder mehr Platz. Okay. Das passt schon. Dann wirst du einfach da mit dem ausrichten und dann vorsichtig einlegen. Immer alle Löcher zum Anschrauben.
Ich wollte mir noch extra Kabel kaufen, gesleevte Kabel in weiß. Aber Corsair gibt da schon relativ gutes Kabelset und weiße Kabel mit. Okay, also von dem her, jetzt können wir es einmal aufstellen. Hoffentlich fällt nichts raus. Jetzt haben wir die sensiblen Komponenten alle drin, jetzt kann nichts mehr groß passieren, wenn wir es nicht teilen wollen. Aber und das ist ein vollmodulares Netzteil. Gestern habe ich mein altes als teilmodulares Netzteil gezeigt. Das heißt, da sind die wichtigsten Anschlüsse fix verbaut und die restlichen, die du hier aussuchen kannst, ob du sie brauchst oder nicht, sind modular. Da ist es komplett modular. So. Dann hier kurz raus, dann schauen wir, was wir noch brauchen. Ich habe jetzt bei öfter Gehäuse wohnt, außen angeschaut. Das ist natürlich zusätzliche Sicherheit einfach. Genau, Netzteil verbaut. Wird immer schwacher. Ja, wird immer schwacher. Das ist das, was jeder hasst im PC-Bauen. Vor allem jeder. Die sind ja winzig. Mhm. Das war schon einmal der Knopf und der Knopf und der Knopf. Dann hätten wir das schon mal geschafft. So. Schaut eingeklickt. Passt. Den fetten 24 Pin Stecker. Weil Für die Grafikkarte noch. Das ist jetzt auch noch was Spannendes. also den echt noch passiert. Mhm. So. So, schon die letzte. Warte mal. RGB, nach LED schreiben. Das ist doch cool. Das ist mega cool. Das ist nicht gelb. Wie können wir das umsetzen? So. Ich bin auch so geil. Die Grafikkarte noch vergessen. Dann brauchen wir noch das da. Das ist sozusagen ein Verlängerungskabel. Normal steckt man es einfach direkt ein. Aber dadurch, dass es der Teil verpasst, Ja. kostet es. Hier wird er drin geschaltet. So. Einfach dann da hinten einhaken. Drüber. So, und jetzt ganz vorsichtig. Da ist auch offen schon. Bitte. Genau, jetzt haltet er das. Zack. Cool. So schnell geht's nicht. Ah, fast vergessen. Das war erstens Drinking und zweitens ist das der Stromanschluss für die Grafikkarte. Das traut sich alles frei, das ist wichtig. Passt. Ein. Jetzt müssen wir theoretisch das Maler vergleichen. Ja. Ja. Bist du bereit? Ja. Alter, geil. Warte. Kommt ein Bild? Alter, geil. Kommt ein Bild? Ma, was ist so dumm? Der Monitor hat noch keinen Strom. Wir kommen gar nichts an.
HDMI 1. Ja, HDMI 1. Gerät wird. Der glaube ich steht da. Okay, das also er läuft einmal. Okay. Jetzt müssen wir aber gleich nochmal neu starten, weil auch so ein Fall noch ist. Und jetzt muss ich gleich das Bild nehmen. Ja, normal. Ja, genau. Dann sind wir eingebaut. Okay, jetzt muss ich noch einmal extra schauen. Und schauen wir mal, was er alles erkennt. Oder orange. Wo ist das? Was? Schau. Oh ja, das macht nochmal einen Unterschied. Mal das einschalten und. So, für die Festplatten ist es ganz einfach. Holt man sich einfach so ein Teil raus. Chips wieder zurück. Genau, und schon ist die drin. Knapp gesagt so. Dafür haben wir da nämlich noch SATA-Anschlüsse, damit sie eben schon Strom haben. Es wird natürlich, ich werde es natürlich logischerweise noch ein Video nochmal aufmachen und die ganzen Kabel ein bisschen managen, das heißt ein bisschen zusammenbinden mit Kabelbinder und so weiter. Aber weil wir ja das zwei Hammergehäuse haben, kriege ich es also zu. So. So satisfying. Wow. Ich kann einfach voll hopp. Wegen des Schutzes. Jetzt nochmal die Frage an die. Weißt du jetzt, wie die Lüfter da drin alle laufen? Weil aber die Grafikkarten jetzt durch die vertikale Verbauung so nah an der Scheibe ist, kriegt sie keine gescheite Kühlung. Und jetzt habe ich geschaut, dass ich einen schrägen Luftstrom zusammenkriege, so quer sozusagen vor der Luftstrom kommt und nach oben hin, einfach weil die heiße Luft sowieso nach oben geht, da und da aussaugt. Oh yeah. Der PC steht. Der Zusammenschnitt von dem Ganzen haben wir auch schon gehabt im Video, wenn man das nochmal sieht, wie es fertiger ausschaut. Was sagst du zu deinem ersten Computer, den du gemacht hast? Irgendwie voll spannend, aber halt mit die Kabel und so kenne ich Ja, gar okay, nicht. ich habe dir jetzt, weil wir jetzt ein bisschen gestresst haben, habe ich dir jetzt nicht jedes einzelne Kabel erklärt. Aber normalerweise hast du nur 50% von den Kabel, weil alles da drin ist jetzt eigentlich nur RGB-Kabel. Ja, mega hübsch. Die Domi muss jetzt noch arbeiten fahren, deswegen müssen wir schauen, dass wir jetzt fertig werden. Ich hoffe, es hat euch gefallen, wer es bis dahin angeschaut hat. Und uns gefällt es definitiv. Ja. Bis zum nächsten Mal. Bitte. Ciao.